der Navigator, der Johannes, kommt bei der Full-Pull-Marke an. Superstar vom Team Voss, verdammt gut unterwegs. Und auch er geht über die 100 Meter Vorklasse. Ja, da fehlt am Ende die Leistung. Er bricht sich zusammen mit dem Motor. Ja, der vermeintlich stärkste Schlepperfeld, der diese. Da geht er gut los, und dann hat er ebenfalls Probleme, also. Ja, sie sind bereit, gleich schon an der Zahl, der Johannes legt vor. Auf geht's! Navigator mit einem richtig guten Pull in dieser Klasse.